Herzlich willkommen zu diesem Spiel, bei dem die Heimmannschaft vielleicht ein bisschen Bammel hat, Sebastian, denn zuletzt haben sich die Gäste durchgesetzt. Ja, es war ja häufig eine ganz enge Angelegenheit zwischen diesen beiden Teams. Und ja, ich bin heute mal gespannt, wer die Oberhand behält. Ich freue mich jedenfalls auf diese 90 Minuten. Ja, wenn man es dem Abwehrspieler so leicht macht, bitteschön, schon hat er den Ball. Ja, gelungener Zweikampf. Ja, und so geht man in den Zweikampf, hat ihm den Ball gleich wieder abgeluchst. Und mit den Fingerspitzen wehrt er den Ball so eben noch ab. So, der erste Standard in dieser Partie, ein Eckball. Genau in die Arme des Torhüters. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Super Pass. Ja, da hatten sie die Chance, aber wieder ist die Abwehr zur Stelle. Ja, gut, den Mitspieler gesehen. Der Schiedsrichter entscheidet auf Freistoß. Gut gespielt. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Ja, sowas kann der Schiedsrichter hier unmöglich durchgehen lassen. Natürlich holt er die gelbe Karte raus. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Aber der Schuss geht genau in die Mauer. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Das wird der Coach mit ihm trainieren, vielleicht schon morgen. Tja, wenn den keiner will, dann nehme ich mir eben den Ball. Wunderschönes Zuspiel. Und klasse, wie der Ball jetzt da. Jetzt die Augen nur nach. Der Ball trifft den Pfosten und herrlicher Pass. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Und jetzt drängen sie nach vorne. Los, schieß, Junge! Haben Sie das gesehen, liebe Zuschauer? Erstklassig, ein fantastisches Tor. Super, wie er den Ball verwandelt hat. Der Torhüter ohne jede Chance. Ach, Achtung. Er trifft den Pfosten und ja, da hat er den Braten gerochen. Guter Spielzug. Es sieht hervorragend aus, wie die hinten drin stehen. Und er kriegt da irgendwie keinen Druck hinter den Ball. Und das Ganze dann kein Problem für den Keeper. Ja, bloß weg damit. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Der Schiedsrichter greift in die Tasche und gelb. Das ist Verwarnung Nummer 2. Hoffentlich geht das nicht so weiter. Und der Torwart hat einfach ein gutes Stellungsspiel. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Ja, das sieht gut aus. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Eigentlich war der schon drin, aber irgendwie war der Torhüter noch dran. Klasse, mit der Glanztat hat er dafür gesorgt, dass es weiter spannend bleibt. Total missglückter Eckball, muss man so sagen. Weit nach vorne gepasst. Ja, da will er den Ball ein bisschen mehr als sein Gegenspieler. Und schon hat er sich da durchgesetzt. So, Schiedsrichter pfeift die erste Hälfte ab. Spielstand 1:0. Nach diesem müden Mittelfeldgeschiebe in den ersten 45 Minuten kann man nur hoffen, dass die zweite Halbzeit besser wird. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Ja, was für ein Tor! Ja, schauen Sie mal, was da auf den Tribünen los ist. Darauf haben die Fans doch gewartet, auf so ein schönes Tor. So, jetzt sind wir mal gespannt, ob der Trainer reagiert. Normalerweise muss er die Abwehr jetzt ein bisschen umbauen, denn der hat ja schon zwei Tore erzielt. Das war ein Foul und deswegen gibt es Freistoß. Und jetzt muss er schießen. So, jetzt wird's gefährlich. Tor! Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Und der Trainer hat noch gewarnt: Keine Freistöße in der Nähe des Strafraums. Sie haben einen hergeschenkt und jetzt die Quittung dafür. Souverän gemacht. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Ja, gut gespielt vom Verteidiger. Ja, sowas sehen wir hier nicht gerne. Klare Sache, Freistoß. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Da rettet die Latte. Ja, das hat er gut gemacht mit dem Kopfball. So wollen wir das sehen. Und hier schauen wir uns noch mal die Wiederholung an. War das Abseits? Schön gemacht. Ja, da gibt's ja überhaupt kein Durchkommen. Super mit der Brust mitgenommen. Ja, ich kann mir nicht vorstellen, dass der Schiedsrichter da lange zögert. Er wird ihn wohl verwarnen. Ja, und der Schiedsrichter verhängt diese gelbe Karte völlig zu Recht. Ja, langsam sollten sie wirklich mal einen Gang runterschalten. Und es kommen gleich zwei neue Akteure in die Begegnung. Da war er weit vom Torerfolg entfernt. Und das war clever gepasst. Tja, was wird er sich denken, wenn der den Ball nicht haben will? Dann, warum schießt er aus so großer Entfernung? Das hat überhaupt keinen Sinn. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. Er findet den freien Mann. Da steht er im Abseits, aber das ist nicht so schlimm. Er war ohnehin gut markiert, wäre nicht weit gekommen. Oh, das könnte Abseits gewesen sein. Müssen wir uns noch mal anschauen. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen. Noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens … Gut mitgespielt vom Torwart. So, jetzt erstmal wieder Ruhe ins Spiel bringen. Der Verteidiger hat den Ball. Und damit öffnet er das Spiel. Und jetzt kommt das Zuspiel nach vorne. Ja, vielleicht ist der Torhüter gerade ein bisschen unkonzentriert. Ja, so schlecht war das gar nicht. Aber er müsste halt mit dem Ball das Tor treffen. Kämpferisch, ohne Fehl und Tadel. Sie wollen unbedingt noch den Ausgleich. Tja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Nutzt er die Chance? Und wenn wir uns die Wiederholung anschauen, müsste es klar werden. Stand er im Abseits oder stand er nicht im Abseits? Das wird gefährlich. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Oh, da hat er richtig was abbekommen bei diesem Zweikampf. Und die Konsequenz natürlich gelb. Oh, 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 das sieht nach einer bösen Verletzung aus. Da kann er sich beim Schiedsrichter ja fast schon bedanken, dass er nur Gelb sieht. Und jetzt wechselt der Trainer gleich doppelt aus. Na, Endstation, Torwart. Und so sieht ein Pass aus. Schön mit dem Kopf. Die Abwehrspieler halten ihre Konzentration hoch. Und er trifft ihn hier voll am Schienbein. Also da hätte man eigentlich gut und gern noch Gelb geben können. Wenn man das Foul in der Zeitlupe sieht, wird deutlich, dass der Schiedsrichter hier eine Karte hätte zücken müssen. Und jetzt hat der Trainer sein Wechselkontingent voll ausgeschöpft, hat drei frische Spieler. Ja, schön in die Offensive per Kopf weitergeleitet. Erstklassiges Zuspiel. Hey, werden noch 2 Minuten nachgespielt. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Jetzt müsste er eigentlich flanken. Herrlich platziert. Wahnsinn, was für ein tolles Tor. Aller guten Dinge sind drei. Das war sein dritter Treffer in diesem Spiel. Und das heißt Hattrick. Das Kopfballspiel, das hat er drauf, ohne Frage. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Schlusspfiff, aus, 3:1 das Endergebnis.